ist eine ganz tolle Gelegenheit, dass wir uns hier sehen können in diesen sehr schönen Räumlichkeiten und einen intimen Dialog haben, der sich automatisch herstellt, in einem schönen Raum, der sich abschließt. Wir laden ein heute zu einem Format, was die Fakultät gar nicht so richtig kennt, die sogenannte Begrüßungsvorlesung, mit der wir unsere neuen Kolleginnen und Kollegen begrüßen wollen, die zuletzt wirklich sehr frisch bei uns hier in der Funktion einer dauerhaften Professur tätig sind. Wir machen das zweimal im Januar, heute das erste Mal mit einer Kollegin und einem Kollegen. Und wir versuchen damit natürlich auch einen Teil unserer Dialogfähigkeit hier einzusetzen. Das heißt, wir wollen uns informieren über die Themen, die diskutiert werden an der Fakultät. Das heißt natürlich auch die neuen Themen, die zu uns kommen, kennenzulernen und zu begrüßen und damit auch Anlässe zu schaffen für weitere Diskussionen. Und das ist die ganze Idee dieser Begrüßungsvorlesung. Es ist keine Antrittsvorlesung, die für unsere Ohren eigentlich etwas einen Anti-Knirpen-Charakter hat, auch mit einem starken Zeremoniell begleitet, sondern es ist eine freundliche Antrittsvorlesung, mit der wir sagen, eine freundliche Begrüßungsvorlesung, mit der wir sagen, ihr habt es so spät gemerkt wie ich. Das ist eine freundliche Begrüßungsvorlesung, mit der wir sagen, nein, wir wollen natürlich den Dialog, aber wir sparen uns ein bisschen Zeremonie. Deswegen mache ich es auch kurz. Wir haben heute hier Anna-Maria Kamin und Paul Metzgerl, die nacheinander mit ihren Themen sich präsentieren. Und wir haben dann eine wunderbare Möglichkeit, draußen mit einem Umtrunk und ein bisschen Knabberzeug unsere Diskussion fortzusetzen und damit dieses neue Format auch einzuleiten. Anna-Maria ist den meisten aus unserer Fakultät natürlich schon bekannt. Sie ist seit 2017 bei uns Juniorprofessorin und vor 2 Monaten ist ihre Stelle in eine W2-Stelle umgewandelt worden. Sie hat einen neuen Beruf erhalten, den sie freundlicherweise auch angenommen hat, worüber wir uns sehr freuen. Sie ist bei uns Professorin für Erziehungswissenschaft mit dem Schwerpunkt Medienpädagogik im Kontext schulischer Inklusion. Und dieses Thema ist dann natürlich auch ihr Thema, mit dem sie sich hier im Sinne der Begrüßung vorstellt. Vielen Dank. Recht herzlichen Dank, lieber Uli, für die nette Vorstellung und für die Einweisung. Und du hast ja schon gesagt, ich bin eigentlich schon seit 2,25 Jahren inzwischen hier an der Fakultät für Erziehungswissenschaft. Und wenn ich so in die Runde schaue, ja, vielen von euch, von Ihnen bin ich auch schon begegnet in Gremien, in der Zusammenarbeit oder auch nur auf dem Flur. Und wir haben auch schon, aber ich sehe trotzdem noch einige neue Gesichter und daher freue ich mich, mich einmal vorzustellen. Und ich habe überlegt, was mache ich jetzt, wie stelle ich Ihnen und euch vor, wie ich diese Professur, Uli hat es gesagt, Medienpädagogik im Kontext schulischer Inklusion ausgestaltet habe. Ja, erstmal muss ich sagen, dass diese Denomination für mich wirklich ein Glücksfall gewesen ist. Die beiden großen Schlagwörter, Diskurse, Digitalisierung, Medienpädagogik ist ja eng mit Digitalisierung verbunden, das werde ich gleich noch deutlich machen, und Inklusion, wo ja hier schon so hervorragende Vorarbeiten und Arbeiten publiziert sind, vorangetrieben werden, dass ich die beiden großen Diskurse miteinander verbinden kann. Das hat sich wirklich als sehr gewinnbringend erwiesen. Ich habe viele Anschlussmöglichkeiten gefunden, hier innerhalb der Fakultät, aber auch außerhalb der Bielefelder Universität in der Bildungspraxis und auch insgesamt. Und das dachte ich, würde ich gerne mal deutlich machen, wie ich versucht habe, diese Professur auszugestalten. Ich würde noch kurz was zu meiner Biografie sagen und eben mein Verständnis von Digitalisierung, weil digitale Medien umfassen eigentlich den Schwerpunkt meiner Tätigkeit im Bereich der Medienpädagogik, wie ich das verstehe, und herleiten, wie ich eigentlich zu dem Thema Inklusion gekommen bin und wie ich es vor allen Dingen weiterentwickeln würde und wie ich mit welcher Forschungshaltung und welchem Forschungsparadigma ich arbeite. Aktuell arbeite ich an einigen Forschungsprojekten, wo ich versuche, diese neuen Ansätze weiterzuentwickeln und fruchtbar zu machen für die Forschung als auch für die Bildungspraxis. Und da würde ich einen kleinen Ausschnitt vorstellen. Ja, zu meiner Biografie. Ja, wir haben uns eben gerade ganz kurz unterhalten über unsere Biografien.
und haben festgestellt, es gibt Überschneidungen, aber es gibt auch einige Divergenzen zwischen Paul Metzgerell, Uli Bauer und mir. Also bei mir ist halt so, meine chronologische Biografie ist ja schon relativ lang, würde ich mal sagen, währenddessen meine wissenschaftliche Biografie noch gar nicht so lang ist. Ich habe nämlich erst nach der Schule eine Ausbildung gemacht als Gesundheits- und Krankenschwester und habe auch mehrere Jahre in dem Beruf gearbeitet, in der Pflegepraxis, aber auch in der Pflegebildung. Habe dann nach einer intensiven Familienphase das Studium der Erziehungswissenschaft in Paderborn aufgenommen mit Nebenfächern Psychologie und Soziologie, weil ich auch aus Paderborn komme und dort auch wohne und eigentlich mit dem Ziel, dann mich zu professionalisieren im Bereich der Pflegebildung. Dazu ist es aber nicht gekommen, weil ich nämlich ganz viel Freude bekommen habe an der wissenschaftlichen Arbeit, nah an der Wissenschaft zu sein, zu forschen, etwas voranzubringen und hatte dann auch glücklicherweise die Gelegenheit, am Arbeitsbereich Medienpädagogik und empirische Medienforschung der Universität Paderborn eine Stelle als wissenschaftliche Mitarbeiterin zu bekommen und habe dort halt auch in Projekten und am Arbeitsbereich eben im Jahr von 2008 bis 2017 gearbeitet und habe dann eigentlich in meiner Promotion diese beiden Stränge meiner Biografie, meine Tätigkeit als in der Gesundheits- und Krankenpflege und mein neuer Schwerpunkt der Medienpädagogik des Lernens mit digitalen Medien verbunden und habe zum Thema Lernen mit digitalen Medien in den Gesundheits- und Krankenpflegeberufen promoviert. Als ich damit angefangen bin, 2008, habe ich noch nicht gedacht, dass das überhaupt jemanden interessieren würde, außer mich, die ja diesen biografischen Zugang hatte, aber inzwischen ist das anders, werde ich gleich noch drauf etwas deutlich machen. Ich habe mich aber trotzdem, in der Medienpädagogik sind ja Aufgabenfelder tendenziell eigentlich weniger Erwachsene auch, aber tendenziell das Jugendalter und die Adoleszenz und ich habe mich mit dem Thema Bildungsungleichheit und Bildungsbenachteiligungen und digitale Medien intensiv beschäftigt. Habe dazu ein Forschungsprojekt neben meiner Promotion durchgeführt und über diese Schiene, das werde ich gleich noch deutlich machen, bin ich eigentlich in diesen Inklusionsdiskurs hineingeraten und habe den halt versucht zu vertiefen. Ja, habe dann noch einige Lehraufträge in den Jahren meiner wissenschaftlichen Mitarbeit gemacht, eine Professur vertreten und bin ebenso, wie es eben gesagt wird, im Oktober 2017 als Juniorprofessorin berufen worden und habe jetzt sozusagen diese W2-Professur. Ja, also ich habe mich, wie gesagt, in meinem Forschung schon immer mit digitalen Medien, damals hieß es noch neue Medien, Online-Medien und so weiter beschäftigt. Und dieses Thema digitale Medien und Digitalisierung ist ja in aller Munde, sowohl in der Wissenschaft als auch in der Bildungspraxis. Und das, was aus Sicht der Medienpädagogik wahrgenommen wird, wird eine doch eher verengte Sicht auf Digitalisierung. Und zwar eine Sicht, die wirklich eher technikinduziert ist und die ziemlich eng gefasst ist, sehr auf Technik getriebene Entwicklung. Und die greift aus meiner Sicht zu kurz, sondern Digitalisierung muss aus meiner Sicht weiter gefasst werden, als allein aus technischer Sicht. Und da es aber noch keine Theorie der Digitalisierung gibt, wird es ja wohl nie geben, ist da hilfreich aus meiner Sicht ein Ansatz der Kommunikationswissenschaften aus Bremen, von Krotz und Hepp, die nämlich das Konzept der Mediatisierung schon seit vielen Jahren empirisch und theoretisch bearbeitet haben und die sagen, Digitalisierung ist eigentlich ein aktueller Mediatisierungsschub, der auf frühere Formen der Mediatisierung stößt. Und Mediatisierung wird halt als Theorieansatz gefasst, der Mediatisierung aus der Kommunikations- und Medienwissenschaft eben betrachtet und die Durchdringung des Alltags durch Medien und Kommunikation betrachtet und dabei nicht nur auf Technik eingeht, sondern eher auf gesellschaftliche Entwicklung allgemein, sowie Kommunikation, kulturelle Veränderungen, Wandel von Kommunikation und Wandel von Kultur. Und darum geht es eigentlich in diesem Mediatisierungsansatz. Und dieser Mediatisierungsansatz ist sehr gut fruchtbar zu machen für den Bereich der Digitalisierung. Und
wenn man halt Mediatisierung und damit auch Digitalisierung so weit fasst, dann heißt das auch, dass es sozusagen eigentlich darum um einen Metaprozess handelt, der halt mit weiteren Metaprozessen verbunden ist, wie zum Beispiel Individualisierung, Kommerzialisierung, Globalisierung und so weiter. Da kann man bestimmt viele weitere Metaprozesse noch aufzählen und es wird schon deutlich sozusagen, dass damit ein ganz klarer Auftrag verbunden ist, auch sich aus pädagogischer Perspektive mit den Auswirkungen des digitalen Wandels zu beschäftigen und vor allen Dingen aus medienpädagogischer Sicht, sich aus theoretischer und empirischer Sicht sozusagen anzunähern. Deswegen ist Digitalisierung nicht rein technikinduziert zu betrachten, sondern eben in seiner Verwobenheit mit der Gesellschaft und als Basisentwicklung von Metaprozessen gesellschaftlichen Wandels sozusagen zu sehen. Ja, das haben wir in der Medienpädagogik auch aufgegriffen und beschäftigen uns sehr stark natürlich eher mit diesen Metaprozessen, auch Individualisierung, Bildung hat natürlich einen Einfluss und auch mit dem Konzept der Medienbildung und das wäre praktisch der nächste Bereich, der, wie ich mich meinem Forschungsfeld annähere, nämlich einem Verständnis von Medienbildung und damit muss ich sagen, durchbreche ich ein kleines bisschen die Bielefelder Tradition, die große. Sie wissen ja, oder ihr wisst ja alle, das Medienkompetenzkonzept von Dieter Backes 1996 erstmalig fest formuliert worden, auch schon vorher. Und ich halte das Konzept der Medienkompetenz weiterhin für wichtig und auch haltbar und auch fruchtbar für die Wissenschaft als auch in die Praxis, sehe aber, dass der Medienbildungsbegriff ein Stückchen weiter greift. Und damit setze ich an vielen Diskussionen auch in der Schulpädagogik, die ja eher vom Kompetenzbegriff abweichen und da eher auf das Prozesshafte des Bildungsprozesses abheben. Und wenn man ein Medienbildungsverständnis zugrunde legt, wie etwa das von Jörresen und Marotzki, was aus der strukturalen Bildungstheorie von Marotzki aufsetzt, betrachtet, dass halt Medienbildung eigentlich als die in und durch Medien induzierte strukturelle Veränderung des Mustern des Selbst- und Weltbezugs befasst, also dass sozusagen Medienbildung eigentlich Selbstsicht verändert und auch Weltsicht verändert und dass durch in und durch Medien induzierte Bildungsprozesse sich ja auch Lernen und Bildung verändern kann, neue Artikulationsformen hervorbringen können, auch neue Arten der medialen Kommunikation und sozusagen auch sich mediale Strukturen dadurch verändern können. Also Sie merken, also Medienbildung greift deutlich weiter als rein Medienkompetenz, wobei es auch natürlich Anknüpfungspunkte gibt, ähnlich wie in Backes Medienkompetenzmodell, der ja sich ganz strikt abwendet davon, dass sozusagen Medienkompetenz nicht nur instrumentell qualifikatorische Bedienkompetenz ist, sondern darüber hinausgeht, wird auch Medienbildung zum Erwerb von Verfügungs- und Orientierungswissen gesehen. Und wenn man sagt, Bildung ist eine Bildung in der mediatisierten Welt und Bildungsprozesse sind damit natürlich auch Teilhabeprozesse, dann ist man schon ganz nah an dem Bereich der Teilhabe, an der Inklusion, das, was ich in der Professur gerne weiter bearbeiten will, Medienbildung, eine Frage der gesellschaftlichen Teilhabe. Theoretisch und wissenschaftlich enger bearbeitet wird das eigentlich erst seit wenigen Jahren. Ab 2010 von Jan-René Schluchter gibt es erste Arbeiten, auf denen meine Kollegen und ich jetzt immer weiter aufsetzen, um das Konzept der inklusiven Medienbildung weiter zu konturieren. Ja, also Medienbildung und Inklusion ist zwar aus wissenschaftlicher Sicht erst ein ganz relativ kurzer Diskurs, auf den wir zurückgreifen können. Dabei ist die Frage natürlich nicht neu, es wurde nur nie so genannt.
wenn wir daran denken, dass Medienpädagogik sich eigentlich schon immer sehr stark handlungsorientiert versteht, als Bereitstellung von Ermöglichungsräumen aus Möglichkeiten des Selbstausdrucks, also diese starke Handlungsorientierung mit diesen Zieldimensionen von Emanzipation, Partizipation, sowohl in Theorie als auch in Praxis, dann wurde das nie Inklusion genannt, hat aber sehr viel schon damit zu tun und auch Vorarbeiten, auf die wir zurückgreifen können. Ein Diskursstrang, den es auch schon sehr lange gibt und aus dem ich, wie ich ja eben schon gesagt habe, auch stamme, ist der Bereich der Medienbildung und sozialen Ungleichheit. Damit hat sich Medienpädagogik immer schon sehr lange beschäftigt, dass es sozusagen ungleiche Zugänge zu Medien gibt und damit verbundenen Eröffnung von Bildungschancen. Vor 15 Jahren war das noch unter diesem Label digitale Kluft diskutiert, was den Zugang zu Medien und Medienausstattung, Medientechnologien für alle betraf. Das haben wir inzwischen überwunden. Wir können halt sagen, dass heutzutage zum Beispiel zumindest in Deutschland eine Vollausstattung zu Medientechnologien herrscht, dessen, wenn man genauer hinschaut und auch mal marginalisierte Gruppen anschaut, wie zum Beispiel Menschen mit Behinderung, ist das noch gar nicht der Fall. Ungleich ist weiterhin, und das eigentlich konsistent, die ungleichen Nutzungspräferenzen, aus denen ungleicher Erwerb von medienbezogenen Kompetenzen resultiert. Diese, was unter dem Label hier als Deepening Divide beschrieben wird, sozusagen, dass Medien digitale, also soziokulturelle Ungleichheiten, vor allem Bildungsungleichheiten, verfestigen und tradieren, das ist leider immer noch ungelöst. Ja, im Zuge aktueller Medienentwicklung ist neu im Bereich Medienbildung und Inklusion, dass sich auch aus dem Bereich Sonderpädagogik, Medienpädagogik oder auch aus den Rehabilitationswissenschaften damit beschäftigt werden wird, wie Medien für den Bereich Barrierefreiheit nutzbar gemacht werden können. Wobei halt Barrierefreiheit da auch nicht rein nur technisch gesehen wird, sondern auch auf inhaltlicher oder methodischer Sicht. Und angesichts dessen, dass so etwas wie Mainstream-Technologien wie Smartphones oder Tablets schon eigentlich Funktionen umfassen, die assistive Technologien entsprechen, hat sich sozusagen da eigentlich der Blick geweitet und sozusagen das Medien und Inklusion unter diesem Kontext von Barrierefreiheit, assistive Technologien und auch das Konzept des Universal Designs for Learning der Sonderpädagogik für Medienbildung fruchtbar gemacht wurde. Ja, so war aus meiner Sicht der Stand, als ich hier nach Bielefeld gekommen bin, und ich habe nun den Auftrag bekommen, vor allen Dingen den Bereich Schule und Inklusion mir näher anzuschauen. Und da habe ich halt festgestellt, dass das doch noch weitgehend eine Leerstelle ist. Es ist eine starke Diskussion in der außerschulischen Bildung, habe ich vorgefunden, aus dem auch mein Projekt stammt. Und ich habe mir vorgenommen, mir doch mal konkret eigentlich so etwas wie Didaktik anzuschauen. Wie kann Lernen, Unterrichten mit digitalen Medien unter der Perspektive von Inklusion gestaltet werden? Also eher so einen didaktischen Fokus. Und meine Ausgangsthese ist dabei, dass sich sowohl Medienbildung als auch Inklusion gegenseitig sehr stark befruchten können und dass es wechselseitige Partizipationsgewinne geben kann, dass sozusagen Inklusion durch Medien gefördert werden kann, aber andersrum auch Medienbildung sich durch Inklusion weiterentwickeln kann. Und da versuche ich halt, diesen Ansatz der transdisziplinären, inklusiven Mediendidaktik zu konturieren und weiterzuentwickeln. Und wenn wir auf den Unterricht schauen und auf die aktuelle bildungspolitische Diskussion, wie soll eine Bildung in der digitalen Welt gestaltet sein, eigentlich idealerweise eine inklusive Bildung in der digitalen Welt, das wird leider nicht so formuliert, dann ist es ja so, dass aus bildungspolitischer Sicht
eine integrative Medienbildung fokussiert ist, dass es sozusagen kein eigenes Fach gibt. Insgesamt soll zwar Kompetenzen in der digitalen Welt für alle gefördert werden und auch Unterricht soll sich verändern. Digitale Medien sollen zunehmend Eingang finden, aber das soll nicht in Form eines eigenen Fachs erfolgen, sondern es soll durch seine spezifischen Zugänge, Sach- und Fachzugänge erfolgen. Das heißt, es soll gleichzeitig erfolgen ein Lernen mit und über Medien. Unterricht soll so gestaltet werden, dass fachliches Lernen gefördert wird und gleichzeitig auch diese Kompetenzen in der digitalen Welt gestärkt werden können. Und dann, wenn wir das jetzt auf Inklusion sehen, das soll natürlich auch für alle Personen gleichermaßen gestaltet werden. Und das habe ich als ja, in Studien versucht, mich dem anzunähern und auch in einer kleinen Praxiserkundungsstudie. Und da habe ich so gefunden, dass das eigentlich so eine transdisziplinäre, inklusive Mediendidaktik sein können. Also eine Didaktik, die sowohl den Dialog sucht mit der Medienbildung, mit der Medienpädagogik, also Lernen über Medien, als auch mit der Fachwissenschaft und den Fachdidaktiken, das Lernen mit Medien. Das allein ist schon aus meiner Sicht weitgehend ungelöst. Und wenn man dann noch dazu nehmen, das auch noch mit Perspektive der Inklusion zu denken, ich denke, da habe ich auf jeden Fall für die nächsten Jahre noch eine Aufgabe, mich dem näher zu erforschen. Ja, und wenn man Gestaltung von Lernumwelten betrachten will, Gelingensbedingungen, Gestaltungsrichtlinien, didaktische Leitlinien entwickeln will im Hinblick auf dieses transdisziplinäre Konzept, dann wird schon deutlich, dass das eher in einer praxisorientierten, anwendungsorientierten Forschung, oder würde sagen Transferforschung erfolgen kann. Und das ist auch ein forschungsmethodologischen Ansatz, den ich versuche seit einigen Jahren weiterzuentwickeln, den nämlich die gestaltungs- und entwicklungsorientierte Bildungsforschung, ein Forschungsansatz, der in der Medienpädagogik im Moment sehr stark gemacht wird und aufsetzt auf designbasierte Forschungsansätze, weil er eben nicht nur sozusagen erfolgreiche Lehr-Lerneinsätze fördern will, für die Praxis weiter fördern will, sondern auch auf die Weiterentwicklung von Theorie eingeht. Währenddessen ja hermeneutische und traditionell empirische Bildungsforschung ja eher diesen Gegenwarts- oder Vergangenheitsbezug hat, möchte halt gestaltungs- und entwicklungsorientierte Forschung sozusagen eigentlich nach vorne blicken, etwas verändern, gestalten und deswegen auch eben diese zirkuläre Forschungstradition, in dem ein Problem formuliert wird und gemeinsam mit den Beteiligten ein Entwurf formuliert wird, wie kann ich Bildungspraxis verändern, und zwar mit Rücksicht auf die Interessen der Beteiligten, die das Problem betrifft, als auch mit Blick auf die wissenschaftlichen Erkenntnisse. Dann erfolgt die Erprobung eines Szenarios mit einer Auswertung und einem modifizierten Entwurf, also sozusagen so etwas Zyklisches, und eben unterscheidet sich dieser Ansatz gegenüber einer traditionellen Evaluation, weil er eben nicht nur zur Verbesserung eines eigenen Produktes beitragen will, sondern auch halt zur Theorie-Weiterentwicklung beitragen will. Und dieser Forschungsansatz sieht halt sich dem Paradigma verordnet, dass halt Forschung nicht nur beschreiben will, sondern auch Entwicklungen befördern will, wie immer man das auch verstehen will. Genau, das bedeutet natürlich, dass so etwas wie Entwicklung, Planung auch Teil des Forschungsprozesses ist und erfolgt praktisch immer im wechselseitigen Prozess von Theorieentwicklung, Modellierung, Verständigung und so weiter abhängig zu sehen ist. Und das
was diesen Ansatz auch für den Bereich der Inklusion aus meiner Sicht fruchtbar macht, heißt natürlich, dass ich ganz eng, eben wie ich schon gesagt habe, partizipativ auch in der Forschung arbeite, mit den Beforschten zusammenarbeite. Ja, und diese beiden Ansätze, der gestaltungs- und entwicklungsorientierten Forschung, als auch dieses transdisziplinäre inklusive mediendidaktische Konzept versuche ich aktuell in einigen Forschungsprojekten zu erproben und dementsprechend weiterzuentwickeln. Und da ist der erste Forschungsschwerpunkt, wo ich dabei bin, den aufzubauen in den letzten 2 Jahren, der im Bereich digitale Medien in inklusiven Bildungskonzepten. Und da haben wir einmal das Projekt DIA, das werde ich gleich noch etwas ausführlicher vorstellen, aber zum Beispiel mit den Projekten Lernberufus Digital und VIA. Das sind beides Projekte, wo ich mit Schulen zusammenarbeite, einmal mit einer inklusiven Gesamtschule und hier mit dem Kerschensteiner Berufskolleg, wo ich vorhabe, es sind nur sehr kleine Projekte, wo wir relativ kleines Fördervolumen nur haben und wo ich zusammen mit Studierenden halt gemeinsam solche Konzepte entwickeln möchte, solche transdisziplinären Konzepte, die erproben möchte und wissenschaftlich gesehen auswerten. Ja, ein weiteres Projekt, das Projekt Decome, setzt eher an meinem ersten Forschungsschwerpunkt digitale Medien und soziokulturelle Ungleichheiten an. Das würde ich auch noch gleich etwas näher vorstellen. Ja, was machen wir in DIA? Digitalisierung, Inklusion, Arbeit. Das ist ein BMBF-gefördertes Projekt, was inzwischen fast 1,5 Jahre schon läuft. Und das setzt auf Inklusion, berufliche Bildung an und fokussiert dabei ein spezielles berufliches Aufgabenfeld, nämlich das Hotel- und Gaststättengewerbe. Und zwar wir arbeiten dort mit einem Inklusionshotel und einem Mediendienstleister zusammen und möchten halt eine barrierefreie, digital unterstützte Lern- und Lernumgebung für das Hotel- und Gaststättengewerbe erproben und implementieren und womöglich dauerhaft verankern. Und da könnte ich oder Nele Sonnenschein arbeitet in ihrem Promotionsprojekt auch dazu und arbeitet als Projektmitarbeiterin. Da können wir natürlich diese transdisziplinären Ansätze sehr gut weiterentwickeln. Wir wollen nämlich einmal den Arbeitsprozess konkret zu unterstützen. Also man muss sich vorstellen, in dem Hotel arbeitet die Hälfte aller Mitarbeiter, die eine Behinderung haben. Also das ist ein eher engeres Inklusionsverständnis auf Menschen mit Behinderung. Und um halt diese Personengruppe, aber auch den Menschen ohne Behinderung, das Lernen und das Arbeiten leichter zu machen, wollen wir halt Arbeitshilfen mit mobilen Medien entwickeln. Wir arbeiten aktuell daran, wird eine App entwickelt und die mit Inhalten gefüllt sind, um halt möglichst auf die Bedarfe aller Teilnehmenden Unterstützung im Arbeitsprozess zu leisten. Weiterhin soll aber auch noch berufliche Qualifizierung ermöglicht werden. Wir wollen da ein Mentorenkonzept mit digitalen Medien erarbeiten und wo halt junge Menschen sich auch durch Aufstiegsqualifizierung weiterqualifizieren können, um halt möglichst viele Personen in ein sozialversicherungspflichtiges Beschäftigungsverhältnis zu bringen. Ja, und was wir festgestellt haben bei dem Projekt in diesen 1,5 Jahren, ja noch einiges an Arbeit vor uns, dass da genau dieser transdisziplinäre Ansatz, mit dem haben wir es da zu tun. Also wir müssen uns mit Ansätzen aus der beruflichen Bildung auseinandersetzen, mit der inklusiven Medienbildung und mit der inklusiven Didaktik. Und ja, da haben wir mal versucht, das zusammenzufassen und auch in didaktische Leitlinien sind wir dabei, das zu transferieren und zu erproben. Und ja, das, was so aus der beruflichen Bildung kommt, das ist natürlich ein ganz anderer Duktus, eine ganz andere normative Anforderung als aus dem Bereich ja, der inklusiven Didaktik und aus der inklusiven Medienbildung. Und wir sind auch im Laufe ja, der Projektarbeit schon auf einige ja, Widersprüchlichkeiten, Irritationen gestoßen,
weil wir nämlich festgestellt haben, berufliche Bildung ist primär sehr normativ aufgestellt. Es geht eigentlich darum, Leistung zu erbringen, es geht darum, Abschlüsse zu erwerben, zu funktionieren, währenddessen aber die aus der inklusiven Medienbildung und der inklusiven Didaktik ja sehr viel auf Individualisierung, Ressourcenorientierung Wert gelegt wird. Und da merkt man schon, wie schwierig das ist, überhaupt miteinander zu vereinen. Das gilt jetzt auch für die Schule, aber aus meiner Sicht potenziert für die berufliche Bildung. Und es hat auch nicht so viel mit Medien zu tun, aber wir arbeiten daran, wie Medien vielleicht dazu beitragen können, ja, diese Pole zu verbinden und zur Auflösung dieser Widersprüchlichkeiten beitragen kann. Das aber sind wir noch dabei. Ja, dann haben wir auch festgestellt in diesem Projekt, wenn man eigentlich Medienbildung als etwas ansieht, was sehr stark auf konstruktivistischen Paradigmen abhebt oder angelegt ist auf Selbsterkundung, Selbstproduktion, freies Lernen, Erkunden, da ist das auch in einem Betrieb sehr schwierig umzusetzen und da haben wir schon oder arbeiten wir im Moment daran, inwieweit nicht Instruktion notwendig ist oder inwieweit auch zum Beispiel Konstruktion durch Instruktion möglich ist. Also da sind wir schon wirklich auf einige Widersprüchlichkeiten gestoßen. Wir haben auch gemerkt, weil es ja auch um Mediengestaltung geht, wie schwierig es ist, Medien aus didaktischer und auch aus technischer Sicht natürlich so zu gestalten, dass sie für jedermann prinzipierbar sind, anwendbar ist, wenn man das auf verschiedene Behinderungsarten zum Beispiel bezieht. Und da sind wir auch auf Grenzen gestoßen. Ja, dann noch zu dem Projekt Decome. Da geht es eben ist auch ein BMBF-Projekt, was im Mai diesen Jahres gestartet ist. Da geht es um die digitale Home Learning Environment und die verstehen wir halt einmal schon als das Materielle, also wie Familien mit Medien ausgestattet sind, aber auch die soziale häusliche Lernumwelt im Kontext der Digitalisierung. Und das Projekt Decome ist in der Ausschreibungslehre Digitalisierung 1 vom BMBF eingegliedert und wir wollen die Einflüsse informeller und nonformaler digitaler Bildung im Elternhaus auf die informationsorientierte Nutzung des Internets für schulische Belange, so kommt es aus dem Projektantrag, glaube ich, erforschen. Also konkret geht es uns darum, wie nutzen Kinder in der 5. Klasse, wenn sie nämlich auf die weiterführende Schule gekommen sind und wo empirisch nachgewiesen ist, dass vermehrt digitale Medien in der Schule eingesetzt werden und auch zu Hause eingesetzt werden. Wie nutzen diese Kinder digitale Medien bei den Hausaufgaben? Wie recherchieren sie insbesondere? Wie beschaffen sie sich Informationen? Und welche Unterstützung erfahren sie möglicherweise durch Eltern oder andere Bezugspersonen? Und wir wollen halt herausarbeiten, wie kann die Digital Home Learning Environment anregungsreich, kind- und kompetenzorientiert gestaltet werden und nachfolgend natürlich ableiten für die Bildungspraxis, wie können dann auch zielgruppensensible Unterstützungsangebote von Seiten von Schule und Elternhaus ermittelt werden. Auch das ist ein Verbundprojekt mit der Uni Paderborn, was einmal eine quantitative Längsschnittstudie von Eltern- und Schülerbefragungen in zwei Zyklen umfasst. Wir machen ethnografische Erkundungen in Familien zur digitalen Lernumwelt in Familien und ein weiteres Teilprojekt aus Paderborn wird dann aus unserer Stichprobe eine weitere Stichprobe generieren und Videografien machen, indem sie Eltern-Kind-Dyaden zu Rechercheprozessen durchführt. Ja, wir sind im Mai damit angefangen und haben also bisher erste Ergebnisse. Und was wir festgestellt haben, ist, dass es kaum Schnittstellen gibt zwischen formalen, nonformalen und informellen Lernen und insbesondere digital unterstützten Lernen. Es ist jetzt auch nicht ganz neu, würde ich mal sagen, aber insgesamt ist es so, dass
Hausaufgaben mit digitalen Medien kaum aufgegeben werden, obwohl die Relevanz bekannt ist. Dass so etwas wie ein Rechercheauftrag für die Schülerinnen und Schüler erteilt wird, ist sehr selten. Eher haben wir festgestellt, dass sogar davon abgeraten wird von Seiten der Lehrerinnen und Lehrer, dass gesagt wird, nutzt bloß nicht das Internet dafür. Also total entgegen eigentlich den gesellschaftlichen Entwicklungen. Ja, und deswegen müssen sich auch so etwas wie Recherchekompetenz, wie beschaffe ich mir Informationen, die ich gerade brauche, haben wir bisher in unseren Untersuchungen festgestellt, wir sind jetzt knapp in der Hälfte der Erhebungsphase, dass das im Prinzip die Kinder in Selbstsozialisation sich sozusagen aneignen. Und was wir festgestellt haben, also die Kim-Studie sagt eigentlich, dass über die Hälfte aller Kinder Hausaufgaben mit dem Internet, mit digitalen Medien macht und dass die genutzt werden. Aber was wir in der Empirie festgestellt haben, dass nicht die Kinder das Internet nutzen oder Internetrecherche im weiteren Sinne nutzen, sondern dass das eigentlich die Eltern machen. Und die Eltern machen das nicht, weil sie etwas vertiefend recherchieren wollen, sich vertiefend mit einem Gegenstand auseinandersetzen wollen, sondern sie machen es, um konkret etwas nachzuschauen, sei es eine Übersetzung, sei es eine Lösung überprüfen, also, oder halt, weil es schneller geht, weil es den Prozess der Hausaufgabenerstellung vereinfacht und verschnellert, sozusagen. Und es ist eigentlich eine Optimierungstechnik von Seiten der Eltern. Ja, was wir auch noch festgestellt haben, ist eine wirklich sehr kulturpessimistische Einstellung der Eltern gegenüber digitalen Medien. Auch die ist empirisch gesehen nicht ganz neu, hat sich aber aus unserer Sicht angesichts der aktuellen Diskussion um Big Data, um Radikalisierung nochmal verstärkt. Ja, da werden wir noch 2,5 Jahre ungefähr dran weiterarbeiten. Und zum Schluss, bin ich schon fast am Ende, fast in der Zeit, würde ich noch keine Angst, nur kurz aufzeigen, woran ich sonst noch arbeite, nämlich dieser mediendidaktische Fokus hat es auch für sich, dass ich mich selber natürlich in meiner Lehre und in der Lehre mit digitalen Medien beschäftige und möchte auch dabei das Thema Inklusion befassen. Und da werden halt mehrere Projekte, jetzt das Projekt TiviFAG, digitale virtuelle Unterstützung bei der Fallarbeit in den Gesundheitsberufen. Da komme ich wieder eigentlich zurück zu meiner Ausgangsbiografie, die Gesundheitsberufe, das ist ein Kooperationsprojekt mit der Medizinischen Fakultät, was jetzt im Januar gestartet wird, wo wir mit VR- und AR-Technologie arbeiten werden. Auch VIRDIPA ist auch ein BMBF-Projekt, was dann aber die Pflegeausbildung betrifft, das startet im März. Und dann halt noch eher so 2 Projekte, wo ich auch die Chance habe, den Bereich Inklusion mitzudenken. Also die Qualitätsoffensive Lehrerbildung ist ja aktuell in der 3. Bewilligungsphase. Die Ausschreibung Digitalisierung, da sind wir in Bielefeld mit Martin Heinrich und auch mit weiteren Partnern vertreten. Und ich habe dann die Leitung der Community of Practice Inklusion und kann sozusagen Digitalisierung in der Lehrerbildung in Perspektive inklusive Medienbildung auch einbringen und noch ein kleineres Projekt mit der Fachhochschule Nordwestschweiz zur erwägungsorientierten Diskussion in der Lehre, wo wir die Methode der Pyramidendiskussion in digitale Gestaltungsform überführen wollen und dazu halt ein Moodle-Plugin entwickeln wollen. Ja, ich hoffe, es ist mir gelungen, einen kleinen Einblick zu gewinnen, was ich versucht habe, so in den letzten 2 Jahren aufzubauen. Und ja, vielen Dank für eure Aufmerksamkeit.